Hey Dudes, ich bin der Martin. Bevor ich mich heute wieder ins Unendliche aufreg, möchte ich kurz etwas sagen. Und zwar bin ich absolut überrascht gewesen, was in den letzten Tagen auf dem Channel passiert ist. Da hast du 45 Abonnenten und 4 Tage später hast du 145 Abonnenten. Das ist der komplette Wahnsinn. Das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Mich überfordert das komplett. Ich habe nie mit dem gerechnet. Ich freue mich natürlich abartig über das. Aber mein Plan war irgendwie gewesen, dass vielleicht, wenn alles gut läuft, Ende Jahr mal so 50 Abonnenten im Bereich von der Möglichkeit wären. Der Kanal ist einfach explodiert. Wegen dem möchte ich zuerst mal am Lionel von Ask Switzerland Dankeschön sagen. Ihr findet den Link in der Beschreibung, obwohl die meisten sind ja eigentlich von dort gekommen. Also das heisst, muss ich das auch wieder nicht verlinken. Ja, ich mach's gleich. Vielleicht gibt es ja noch irgendjemanden, der das noch nicht kennt. Zweitens möchte ich alle neuen Abonnenten auf dem Channel hier begrüßen. Willkommen im Abgrund. Was ich in dem ganzen Gelaber eigentlich wollte sagen ist, danke vielmals, dass ihr auf meinem Channel dabei sind. Heute spielen wir I Wanna Be the Guy, the Movie, the Game. Das ist mir vorgeschlagen worden. Es soll scheinbar ein relativ kompliziertes Spiel sein. Schauen wir es uns doch gerade einfach mal an. Also ich nehme an, ich muss mal gegen runter gehen. Das sollte ja nicht so schwer sein. Oh, da ist eine Tür. Ah! Das fängt ja schon gut an. Also da geht das zu und dann kommt so ein Ding. Kollege, ich komme doch nie in dieser Zeit da drüber. Schnell, schnell, schnell. Ah, aha. Es macht natürlich Sinn, wenn der das. Jetzt muss ich dort hinten warten und dann sollte ich das überleben. Aber dann muss ich direkt mitrennen, weil das kommt dann eh wieder führen nachher. Lauf zurück! So, und runter. Und jetzt warte ich hier. Okay, ich sehe schon. Jede Wette, beim untersten ist es anders. Nein! Und dann fährst du wieder von vorne an, weißt du? I Wanna Be the Guy, interessantes Spiel, hä? Okay, jetzt haben wir das geschafft. Fick dich doch! Das kannst du gar nicht, du kannst nicht so schnell rennen. Es ist so klar gewesen, dass unten beim dritten etwas anderes passiert, aber trotzdem. Übrigens heisst der Typ hier Peter. Oh yeah. Einfach falls jemand fragt. Schnell, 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 schnell! Fuck! Ja, was jetzt? Ich gehe dort einfach in die Stacheln rein, ich kann nichts dagegen machen und dann muss ich jedes Mal den Fick da wieder erledigen, oder wie? Nein! Schau, das ist genau das Problem, dass Leute Geld bekommen dafür, dass sie so Zeug programmieren. Und dann am Schluss spiele ich's und reg mich wieder auf und dann haben wir das Theater, oder? Das ist jedes Mal genau das Gleiche. Lauf, Peter, lauf! Was mache ich denn jetzt? Was mache ich denn jetzt? Was mache ich denn jetzt? Wie soll ich da drüber kommen? Das ist doch völlig idiotisch, das schafft doch kein Mensch. Es gibt eh irgendwie einen versteckten Trick oder eine von diesen Stacheln ist dann doch nicht tödlich. Wenigstens zeigt es nicht an, wie oft du gestorben bist. Weil dann kann ich wenigstens so tun, als hätte ich es im dritten, vierten Mal geschafft. Okay. Das schaffst du doch nicht! Was zittert dort so? Seht ihr den Stachel, der zittert? Vielleicht kommt aus dem Stachel ja etwas raus. Aber es kann doch nicht sein, das ist das verdammte erste Level. Und es gibt keine Hinweise, was ich muss machen muss. Es gibt nichts. Wie soll das gehen? Hey mein Gott, ich glaube, ich werde da schon hundertmal sterben, bevor wir überhaupt mit die erstes Level sind. Und was mich richtig anpisst, ist, dass die ganze Zeit musst neu anfangen. Mach vorwärts! Ich habe nicht den ganzen Tag Zeit, du Klapf! Es hat Stacheln, es hat überall nur noch Stacheln. Oh, jetzt wäre ich auch fast verreckt. Und hör mal auf, so blöd lachen, du kleiner Wichser! Ich glaub, die wollen dich schon deprimieren und völlig weich im Kopf machen, weil du nur da die ganze Zeit jedes Mal musst warten, bis die huere scheiß Stacheln wieder weggehen. Das ist sicher so Taktik und am Schluss ist das Game nachher die letzten 10 Minuten mega einfach. So, jetzt habe ich wenigstens auch noch herausgefunden, wie man kann schiessen mit dieser komischen Pistole. Piu, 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 piu. Ich habe gerade herausgefunden, ich kann doppelt jumpen. Vielleicht schaffe ich dann den Sprung da drüber. Und jetzt? Wieso denn nicht? Es ist so unmöglich. Ich habe jetzt im Internet nachgeschaut, wie das angeblich soll gehen und ich glaube das einfach immer noch nicht. Wollen wir jetzt mal schauen. Nein! Schau's an! Das ist der Weg! Es ist wirklich der Weg gewesen. Nein, fick dich doch! Ah, der fährst wieder da an, Mann! Alter! Wie sollst du auf die Idee kommen, dass dort der Weg ist? Wie sollst du auf die verdammte Idee kommen? Hey, ich hab echt keine Ahnung, wie ich das soll überleben soll, ohne dass ich komplett ausraste. Hör auf grinsen! So, also, jetzt sind wir da. Jetzt Geht hier das Ding runter und da geht eh auch noch. Da geht's ganz verfickte Scheißding runter! Führen, drauf, dann ausweichen, dann über, dann zurück, dann ausweichen. Das ist noch schlimmer wie Unfair Mario. Da brauchst du auch noch Skill zu allem dazu. Wenn es wenigstens Save Points gibt, die ab und zu mal eine. Ich habe noch nicht mal einen Checkpoint erreicht und ich bin sicher schon 10 Minuten. Nein! Nein, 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 nein! Der Stress macht mich fertig. Was passiert da? Was passiert da? Komm jetzt. Nein, dort sind Stacheln! Dort sind Stacheln! Ich glaub's nicht! Fick dich doch! Schau mal, wie blöd der schaut, der Wichser. I wanna be the guy. Du bist einfach nur ein Arschloch. Also jetzt schön gemütlich gegen oben. Alter, ich bin doch gesprungen! Und jedes Mal die Stacheln, wo du musst warten, bis sie losgehen, und sie haben eine halbe Stunde, bis etwas passiert. Wenn ich das von Anfang an gewusst hätte, was da auf mich zukommt, dann hätte ich es einfach sein. Kollege, spring! Spring doch schneller! Und weißt du, der Abstand ist nie gleich. Es langt dir manchmal nicht mit einem Sprung, du musst zwei Sprünge machen. Nur zum dir auf den Sack gehen, damit du noch mehr stirbst und damit du dich kannst aufregen. Die Entwickler sind doch einfach so blöde Ficker. Komm jetzt! Komm jetzt! Komm jetzt! Okay, ich sehe, dass ich mich dort könnte speichern. Aber ich glaube nicht, dass das wahr ist. Ich verreck eh auf dem Weg dorthin. Und ich gehe voll ins Loch, wenn es so ist. Kann ich jetzt hier saven oder was? Ich bin nicht dort gesaved. Wie tut man denn saven? Weißt du, was soll denn das eigentlich? Dann steht safe und du bist nicht safe. Oder drücke ich den falschen Knopf oder was? Ich hab doch schon geschossen, du Arschloch. Und ich habe auch Leertaste gedrückt und Enter und alles. Und das hat mich nicht gespeichert. Was muss ich denn machen, Mann? Also ich weiß doch auch nicht. Was muss ich denn da machen? Oh, geiler Scheiß. Wahrscheinlich. Du verdammte Hure Scheiß Stachler, Mann! Und wieder dort, wieso speichert's nicht? So, also. Auch der Teil sollte ich doch eigentlich jetzt können, aber wieder gehe ich einfach runter. Pass auf, Martin, konzentrier dich, Martin. Das kann's doch einfach nicht sein. Ich bin seit 20 Minuten oder noch länger am Game und ich habe keine Ahnung, was eigentlich passiert. Vor allem, was ist das für ein verblödetes Leveldesign, wo du jedes Mal genau den gleichen Scheiß musst machen? Ich will einen Save Point und ich will wissen, wie man ihn bedient. Das gibt mir auch wieder so eine Folge zu Meditieren. Muss wahrscheinlich alles die ganze Zeit 15, 16 Dezibel abstellen, weil sonst das Trommelfell explodiert. Fick dich, du Stachel. Ich muss eh auf diesen scheiß Bomben rumgumpen. Ich weiß es jetzt schon. Fuck! Gott, das wird so kompliziert, das schaffe ich nie. Nein! Na, Stachel! So, auf die Bombe drauf und dann hoch gumpen. Zack. Du kommst nicht drüber, du kommst überhaupt nicht drüber. Ah, der Stachel, der runtergeht, ich vergesse ihn immer. Ganz ehrlich, keine Ahnung, wie ich das Problem soll lösen. Und wieso funktioniert denn der Doppelsprung nicht? Yes! Du verdammter Scheiß Ficker, Mann! Ich hab gemeint, ich hab's gelöst und jetzt machst du das. Was soll die Scheiße eigentlich? Und wenn ich noch einmal in den Stachel reinlaufe, dann schmeiße ich den PC zum Fenster aus. Also. Ich komm drüber, ich komm nicht über den Stachel. Was soll ich machen, du verfickter Fuck? So, also, ich gebe noch einen Versuch. Irgendwie schaffe ich das jetzt einfach. Auf das. Es killt dich sogar, wenn du vorne dran gehst. Du musst draufgumpen, wirklich. Hey, das gibt's doch nicht. Das regt mich einfach so, glaub. Fick dich, Mann! Jetzt habe ich einfach genug. Einfach ganz ehrlich, ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr. Und schau mal den blöden scheiß Penner an, der die Kanone abschießt. Der sieht aus wie der letzte Hurensohn. So, also, jetzt muss es einfach klappen. Komm. Ich kann nicht drüber gumpen, es kann doch einfach nicht sein. Ich schaff's zu einem Checkpunkt und dann das und komm einfach nicht weiter schlussendlich. So komme ich auch nicht drüber, du verreckst ab allem. Was ist das für ein beschissenes Game? Ich habe keinen Bock mehr, ich will es nicht mehr spielen. Ah! Wieso geht's nicht? Ah, jetzt, look. Boom, boom, boom. Jetzt können wir da etwas draufgehen. Zwar so ein Behälterding. Schau jetzt denn. So. Und jetzt können wir da rein tun, was wir wollen. Ein Flammenwerfer. Also, vielleicht etwas, was besser funktioniert. Gehen wir eine Bombe rein. Was? Wieso explodiert das? Und dann schaust du das Tutorial und trotzdem kein Plan von gar nichts.